Sind auf die Schatzsuche vom Pardi und vom Geheimnis von der versteckten Kastanien. Los geht's mit dem Zug. Und für das brauchen wir nur ein Ticino-Ticket. Da innen finden wir, was wir machen müssen. Das hilft uns dabei. Die rote Kastanie ist verschwunden. Als Erstes müssen wir jetzt den Code lösen. Ich glaube, es heisst zwischen. Zwischen den Flüssen. Der Fels zeigt zu den Stegen. Los, gehen wir zu den Stegen. Wir brauchen die Lupe, um das zu lesen. Mit den Steinen. Ich habe es gefunden, da. Und jetzt gehen wir zum nächsten Stopp. Das da ist auch das Zeichen. Ja, wir haben etwas gefunden. Auf jeder guten Schatzsuche muss man ein Glas holen. Oh, wir können gehen. Da im Büchlein hat es Zahlen und die müssen wir jetzt verbinden. Das ist, glaube ich, ein Wappen. Los! So, da hat es auch wieder das Wappen. Ich weiss wo, da drinnen. Der Code ist 396. Geschafft. Yeah! Danke, liebe Pardi. Es hat uns mega Spass gemacht. Und wir freuen uns aufs nächste Abenteuer. Tschüss!